Hey Leute, habe ich euch mal von meinem alten Beraterkollegen erzählt, Dr. Stefan Angst. Der tat sich immer wahnsinnig schwer, Projekte zu finden, bis er dann schließlich den Namen seiner Frau annahm. Der erste Karlauer nach 66 Videos in diesem Jahr, sei mir erlaubt, denn worauf ich hinaus will, Angst ist ein schlechter Berater. Ernsthaft, ich erlebe immer wieder, dass Entscheidungen in Unternehmen aus Angst getroffen werden. Oder dass überhaupt keine Entscheidungen getroffen werden, was so ziemlich dasselbe ist, denn auch da ist das Motiv Angst. Oder man sagt es nur ein bisschen weniger hart, da fehlt der Mut. Leute, wo der Mut fehlt, herrscht die Angst. Das sind nämlich Gegensätze. Wenn ich mir Positionierungsmodelle anschaue, dann gibt es irgendwo immer die Beständigen und irgendwo die crazy Leute. Und dann gibt es noch die Emotionalen und die Leute, die sich durchboxen. Aber beständig und crazy liegt immer gegenüber. Das heißt also, entweder ist man extrem vorsichtig oder extrem unvorsichtig. Natürlich gibt es da Facetten dazwischen. Aber wir sehen hier schon in diesen Positionierungsmodellen, wo Angst ist, kann kein Mut entstehen. Und das Ganze wurde nicht nur in diesen Positionierungsmodellen, nicht nur fürs Marketing, sondern auch in der Psychologie sehr, sehr tiefgreifend erforscht. Und als ich seinerzeit für Otto ein Positionierungsprojekt hatte, da haben wir über Neuromarketing, über einen schönen Test, die Gemütszustände von 50.000 Kunden untersucht. Super spannendes Projekt. Und da habe ich mich sehr stark in Motivationspsychologie eingelesen. Und da gibt es einen Professor, Julius Kuhl, gibt es auch andere, die diesen Begriff der Evolution benutzen. Das ist die bewusste Umsetzung eines Ziels in ein Ergebnis. Und die Umsetzung besteht also daraus, seine Gedanken, seine Gefühle und seine Handlungen willentlich zu steuern und eben auf ein Ziel auszurichten. Und jetzt vergleichen wir das mal. Ja? Also du sollst deine Gedanken, du sollst deine Gefühle im Griff haben und das auch an den Handlungen, also sie sozusagen in Handlungen ummünzen, willentlich, gesteuert, planhaft und auf ein Ziel ausrichten. Klingt super, oder? Arbeiten wir alle so? Vergleichen wir das doch mal mit dem Arbeitstag heute in der Firma. Vergleichen wir das mal mit einem durchschnittlichen Meeting. Wie läuft das ab? Vergleichen wir das mal, wie Mitarbeiter miteinander arbeiten in einem Team oder am besten noch in abteilungsübergreifenden Teams. Wie wird zwischen Silos zusammengearbeitet? Ist da irgendetwas Planbares feststellbar? So, und diese Evolutionspsychologie lehrt uns verschiedene Dinge. Es gibt lageorientierte Menschen, die also nicht ins Handeln kommen, und eben die handlungsorientierten Menschen. Und ich fühle mich in der Handlung sehr viel wohler. Ich halte es auch mit östlichen Philosophien, die da sagen, Denken, Fühlen und Handeln muss immer übereinstimmen. Da fühlt man sich dann gut. Aber viele fühlen sich auch einfach wohl, wenn alles seinen gewohnten Gang geht. Und wenn man solche Gruppen kennt, dann kann man sich auch prima in denen ausrichten. Nur im Unternehmen ist es halt schlecht, wenn es nur lagerorientierte Leute gibt. Ich möchte trotzdem nochmal klarstellen, niemand, der eine stärkere Lagerorientierung hat, wird hier von mir irgendwie in die Ecke gestellt. Julius Kuhl, glaube ich, hatte dafür selbst das Beispiel, dass du zum Beispiel im Flugzeug in einem Cockpit unterschiedliche Charaktere brauchst. Du brauchst einen Piloten, der extrem handlungsorientiert ist, der also schnell reagiert, wenn irgendetwas passiert. Und du brauchst einen Co-Piloten, der eher lageorientiert ist, der also sehr in Checklisten denkt, der ruhig ist, der auch Handlungen des Piloten kritisch hinterfragt und sagt, Moment mal, was ist hier los? Eigentlich solltest du jetzt längst hier links abgebogen sein, ja? Anstatt nach rechts. So, idealerweise hast du im Team eben beides. Aber warum gibt es so viele lageorientierte Leute? Ich habe jetzt das am Anfang schon gesagt. Es ist der alte Affe Angst. Die denken sich, bevor man was falsch macht, bevor man irgendwie mit was Falschem auffällt, macht man lieber gar nichts. Bevor man eine falsche Entscheidung trifft, lässt man es lieber so laufen. Sonst hat man nachher auch noch Schuld an einer falschen Entscheidung. Also,
hören die Leute dem Chef zu, denken vielleicht, ist das denn alles so gut, aber wollen dann auch nicht dumm auffallen, ducken sich dann lieber weg mit ihrer fachlich vielleicht fundierten Meinung und halten die Klappe. Wie kann man das ändern? Ruft mich an und ich mache ein Seminar für euch. Nein, solche Seminare sind immer großartig. Und natürlich habe ich auch schon vorne gestanden und den Leuten was erzählt. Aber sind wir ehrlich, die Leute sind kurz motiviert, sagen sich, wow, super, genauso mache ich es morgen. Also Montag, wenn die anderen es auch so machen. Und nichts ändert sich, außer dass man sich vielleicht noch schlechter fühlt, weil man die Dinge aus dem Seminar nicht umgesetzt hat. Wie geht das? Der Fisch stinkt zuerst am Kopf und er riecht auch zuerst am Kopf gut. Das heißt also, die Führung muss vorangehen. Die Führung muss mutige Entscheidungen fördern. Und wenn sie nun mal schon so einen Ruf hat, dass sie Entscheidungen hinausschiebt, dann muss sie diesen Ruf ändern und künftig alles dafür tun, dass sie nicht mit so einem Label versehen werden. Also, die Führung muss lernen, schnell zu entscheiden und Entscheidungen selbstbewusst zu kommunizieren. Wer führt, muss auch Widerstände aushalten können. Und viele können das nicht. Sie haben keine Qualitäten als Leader. Sie haben sie nie vermittelt bekommen. Und von Natur aus haben wir das eben nicht mitbekommen. Wir sind von Natur aus anders gebaut. Wir wollen tief im Innern akzeptiert, gemocht und geliebt werden. Selbst die Leute, die nicht fähig sind oder willens sind, Emotionen zu zeigen und auch die Leute, die eher auf der Spur sind, Durchsetzungsfähigkeit zu zeigen, die ein elitäres, die ein Pushy-Denken haben, auch die machen das am Ende nur, um akzeptiert zu werden von ihrer Peer Group. Um zu sagen, schaut mal, ich mache doch alles richtig. Es geht um Anerkennung. Es geht darum, sich in die Gruppe einzufügen. So sind wir gebaut, dass die Gruppe zusammenhält und dass die Gruppe aufeinander aufpasst und dass jeder etwas dafür tut, dass die Gruppe überlebt. Und wenn sich irgendwo eine Gefahr auftut, irgendwas raschelt, kriegen wir sofort Angst und rennen weg, erstarren oder kämpfen am Ende dagegen. Aber das Wegrennen hat sich als probates Mittel erwiesen und wir tun alles, um diese Gefahr zu vermeiden. Und in jeder neuen Idee, in jedem neuen Konzept lauert halt eine Gefahr. Und deswegen sagen die Leute, nee, wir haben das doch bisher anders gemacht und sind damit gut gefahren. Das kommt aus der Natur. Überleben, weiterbestehen an erster Stelle. Weiterbestehen, nicht weiterentwickeln. Nicht so Spökes wie Innovationen oder Verdrängung von Wettbewerb oder sowas. So, und wenn du in deinem Unternehmen eine Veränderung haben willst, denk an den alten Spruch, every business is people's business. Ein Unternehmen ist dann mutig, wenn ihre Mitarbeiter mutig sind. Nicht, wenn es irgendwie im Firmenmanifest steht oder in bunten Schildern, die quer übers Firmengelände verteilt sind. Die Mitarbeiter müssen es sein. Zumindest die an den Schlüssel stellen, die dann die anderen inspirieren. Mut kann sich im Unternehmen entwickeln, wenn die richtigen Leute vorangehen. Und wenn man entsprechende Prozesse zur Entscheidungsfindung aufsetzt. Ich habe das in einem großen E-Commerce-Unternehmen mitgemacht. Ich habe das in einem großen E-Commerce-Unternehmen begleitet, wo einfach mal gesagt wurde, Leute, es tut uns leid, wir können uns nicht wegen allem immer zusammensetzen. Wir machen jetzt statt einer gemeinsamen Entscheidung, machen wir eine starke Verantwortungskultur. Und Abteilung X ist dafür zuständig, wie irgendwelche Online-Assets produziert werden. Und Abteilung Y nimmt das ab und sagt, okay, so kann ich auf die Kunden zugehen. Und Abteilung Z ist wiederum für die Aussteuerung zuständig. Aber es sitzen sich nicht mehr alle um einen Tisch und gucken sich zusammen Creatives an und reden dann darüber. Nein, klare Verantwortlichkeiten. So kommt man schneller zu mutigen neuen Ideen, wenn nicht immer alle alles zerreden. Also, ein spannender Prozess. Für mich die schönste Aufgabe, wenn ich in einem Projekt eine mutige Positionierung eben nicht als Konzept aufsetze, irgendwelchen Leuten präsentiere, und nur der Führung präsentiere, sondern wenn ich diese Positionierung top-down als Mentor begleiten kann. Wenn ich
wenn ich von der Geschäftsführung über die Abteilungsleiter bis hin zum Customer Service mit den Mitarbeitern spreche, ihre Fragen höre, das einübe. Fantastische Arbeit. Dann spürt man unter allen Mitarbeitern einen Aufbruch. Da weht ein neuer Wind im Unternehmen. Und das setzt dann eine Energie frei, die ein Unternehmen völlig transformieren kann. Das geht weit darüber hinaus, einfach ein neues Logo oben an der Zentrale anzuschrauben und vielleicht eine Mitarbeiterzeitung herauszugeben. Zugegeben, es ist einfacher, das einfach mit dem Logo. Ja? Logo anschrauben, fertig. Für einen echten Change-Prozess braucht man Führungskräfte, die für so etwas offen sind. Und das sind nicht alle. Wenn du aber dafür offen bist, wenn deine Firma bereit dafür ist, dann lass uns reden.